Hängematten-Sätze Sätze gehen vorbei, ob deutsche, italienische, begleitet mal von stumpfen, mal von neugierigen Blicken oder südtirolerische Rufe. Kommsch! Auch Schweigen geht vorbei, erfüllt von Hitze, Langeweile, Ärger, Zeit. Sätze gehen vorbei Ab deutsche, italienische, begleitet mal von stumpfen, mal von neugierigen Blicken. An der Südtirolerische Rufe kommt Ach, Schweigen geht vorbei Erfüllt von Hitze, Langeweile, Ärger, Zeit. Sätze gehen vorbei, die überflüssig aus dem Mund gelaufen. Wettersätze oder Wiederholungen zum dritten und vierten Male, solche Ansichtskarten, die als Stellvertreter für den Weg nach Nähe stehen. Sätze gehen vorbei, die überflüssig aus dem Mund gelaufen. Wettersätze oder Wiederholungen zum dritten, vierten Male, solche Ansichtskarten, die als Stellvertreter für den Weg nach Nähe stehen. Sätze gehen vorbei, nabelfreien T-Shirts, Uniform des Sommers 003, bekleidet nur mit einem Ring von junger Selbstverständlichkeit, die späte Herzen als den Stich im Innern spüren. Sätze gehen vorbei, nabelfreien T-Shirts, Uniform des Sommers 003, bekleidet nur mit einem Ring von junger Selbstverständlichkeit, die als Stellvertreter für den Weg nach Nähe stehen. Sätze gehen vorbei, nabelfreien T-Shirts, Uniform des Sommers 003, bekleidet nur mit einem Ring von junger Selbstverständlichkeit, die als Stellvertreter für den Weg nach Nähe stehen. Sätze halten an, erwartungsvoll direkt, vermieten sie noch Zimmer? Wir haben früher immer hier gewohnt. Der Klang berührt mich augenblicklich an den Wurzeln und ich weiß, die Sätze hatten eine zweitägige Fahrt. Strang mit Vertraue und energie Entwirk II. Untertitelung. BR 2018 Sätze gehen vorbei, die sich für klüger halten, deren Wörter nicht allein von Regen reden, ohne die gesamte Wetterlage zu erläutern, alles mit sich reißen, niederschlagen, was es wagte, sich als Tropfen zu versprühen. Sätze gehen vorbei, die sich für klüger halten, deren Wörter nicht allein von Regen reden, ohne die gesamte Wetterlage zu erläutern, alles mit sich reißen, niederschlagen, was es wagte, sich als Tropfen zu versprühen. Sätze kommen Drachenfeuer speiend, zählen Erbsen aus der Asche. Statt sich zu erzählen und die Kronen auszutauschen, zündeln sie und züngeln im Duett. Sätze kommen Drachenfeuer speiend, zählen Erbsen aus der Asche. Erbsen aus der Asche, zählen Erbsen aus der Asche, statt sich zu erzählen und die Kronen auszutauschen, und zündeln sie und züngeln sie, zündeln sie und züngeln sie, zündeln sie und züngeln sie im Duett. Sätze gehen vorbei, verkleidet als fünf schwarze Hunde. Wenn ich höre, wie sie hecheln, flößen sie mir Angst ein, die ich längst vergessen glaubte, die Verkleidung zu erkennen. Sätze gehen vorbei, verkleidet als fünf schwarze Hunde. Wenn ich höre, wie sie hecheln, wenn ich höre, wie sie hecheln, flößen sie mir Angst ein, die ich längst vergessen glaubte, die Verkleidung zu erkennen. Die Verkleidung zu erkennen. Sätze gehen vorbei, bevor sie ausgeschlüpft das Ohr erreichen, ein dringlich Gedachte. Weil das Hasenherz den Weg versperrt, laut klopfend an der Kehlenpforte es nicht hört, ob jemand öffnen mag. Sätze gehen vorbei, bevor sie ausgeschlüpft das Ohr erreichen, ein dringlich Gedachte. Weil das Hasenherz den Weg versperrt, laut klopfend an der Kehlenpforte, laut klopfend an der Kehlenpforte es nicht hört. Ob jemand öffnen mag, es nicht hört, ob jemand öffnen mag. Manche Sätze laufen auch, ein stummes Zwiegespräch von Fuß zu Fuß soll sagen, ich vertraue dir, wir sind uns einig, ziehen an einem Strang. Doch kann ich dabei Äußerungen hören über Kraft und Lust und Alter, über Zwänge und Figur. Laufen, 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 Laufen. Und ja, manche Sätze tauschen auch ein stummes Zwiegel. Sprech von Fuß zu Fuß, soll sagen, ich vertraue dir, wir sind uns einig, ziehen an einem Strang. Doch kann ich dabei Äußerungen hören über Kraft und Lust und Alter, über Zwänge und Figur. Sätze gehen vorbei, die überraschend Lücken lassen, Bruch und Stücke schlucken Sinn. Der Vormarsch eines Heeres, alles nieder, macht was, grün ist, schrecken. Sätze gehen vorbei, die überraschend Lücken lassen, Bruch und Stücke schlucken Sinn. Der Vormarsch eines Heeres, alles nieder, macht was, vormarsch eines Heeres, alles nieder, macht was, grün ist, schrecken. Sätze gehen vorbei, gehetzt wie auf der Flucht vor Widerspruch. Sich selbst verfolgend und die Knie halten kaum den Körper, nehmen weder Zwischenraum noch Punkt. Sätze strahlen auch, wozu sie keinem. Worte brauchen, weil die Zunge sie direkt von ein paar anderen Lippen liest. Sätze strahlen auch, wozu sie keine Worte brauchen. Weil die Zunge sie direkt von ein paar anderen Lippen liest. Sätze gehen vorbei, vorbeigesetze, hetzen zwei vergehen, setzen vorsätzlich, Gesetze und Gehetze. Vorgesetzte gehen beinah gegensätzlich, sitzen Bein an Bein, dann gehen Stiefel vor, vorbei, bei, bei und bei. Sätze gehen vorbei, bei. Bis zum nächsten Mal.